Geht's? Ich bin John Cena! Heute spielen wir wieder Happy Wheels zusammen und fangen gerade an mit einem Harpoon Run. Jetzt muss ich mich wieder daran gewöhnen, wie man das Spiel spielt, aber ich bin mir ziemlich sicher, dass der Paul wird riesig Freude daran haben. Oh, fuck! Es geht ja mega schnell. Also gut. Gumpen wir genug früh, gumpen wir genug früh. Hä, wo ist mein Kopf? Ich muss, glaube, direkt nachdem ich da rauskomme schon gumpen und jetzt schon wieder gumpen. Oh! Also, zweimal hüpfen, einmal bücken, nochmal hüpfen. Easy. Jacksepticeye Bottle Run. Hey, der Robert. Vollgas. Komm, Robert, komm, Robert, komm, Robert. Auf so Flaschen balancieren ist überhaupt nicht schwer. So einfach. Yes, Spikefall. Die Spikefalls habe ich richtig gern. Erstens, weil der Paul mitspielt, und zweitens, weil ich eigentlich gut drin bin. Also ich muss wahrscheinlich gar nicht mal so schnell kommen. Das könnte schon lange. Nope! Bisschen weiter raus. Okay, und jetzt zurücklehnen, zurücklehnen, zurücklehnen. Oi, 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 oi! Don't move harpoon! Oh, was don't move? Ich hab die Finger da. Ich bewege mich wirklich nicht. Alter, funktioniert das wirklich? Röbi, komm jetzt, du kannst das. Du schaffst das, du brauchst mich nicht einmal für das. Sobald du dich bewegst, bist du eh tot. Ich bewege mich nicht, ich bewege mich nicht. Das ist echt eine geile Idee. Vor allem schaffe ich das Level so garantiert, wenn ich nichts mehr mache. Reflections. Wow. Schau mal, wie schön, dass das gemacht ist. Das ist ja wohl hure schön gemacht. Komm, Lionel, komm, Lionel. Oh ja, nein, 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 nein. Oh. Hast du gesehen, wie der sich an einem kleinen Dings da gehabt hat? Oh Gott, jetzt hat er den Helm verloren. Das heißt, er stirbt eh, wenn er am Boden ankommt. Muss ich zuerst dort hinten auf den drauf gehen? Jetzt! Komm, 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 Lionel! Das ist schon mal gut. Nein! Oh, der hure Dobel! So, jetzt muss ich dort. Schau, es ist genau passiert! Und jetzt gump ich direkt. Jetzt musst du schauen, jetzt musst du schauen, jetzt musst du schauen. Nein! Yes! Geh ins Ziel, Lionel! Get in the books! Sollte wohl Get in the Box heißen. Okay. Was muss ich machen? Der Paul kann sich scheinbar hier so festheben und dann wird's interessant, weil ich muss dort, wo die roten Dinge sind, rein. Paul, du verlierst die Grind, gell, Kollege? Schau mal, ich heb mich im Nichts. So, Deli, jetzt lassen wir uns hier langsam dran runter. Und wenn ich jetzt loslasse, dann geh ich. Also Paul, habt ihr ja? Nein, ich hure Dobel, hab müssen locker lassen. Okay, ich häng fest und ich rutsch langsam runter. Nein! Kannst du dich da raufziehen? Du brauchst keine zwei Arme, um dich da raufzuziehen. Jahrelang sind wir ins Fitness gegangen. Das muss sich lohnen. Komm jetzt, zeig deine Bauchmuskulatur, Paul. Komm, Paul. Jetzt zeig doch einfach mal, was du kannst. Ja! Scheiß auf das Level. Save yourself. Ah, da muss ich wieder die Bombe wegmachen. Erster Versuch. Spike Fall Space. Das ist ja wohl hure geil designt. Schaff ich es im ersten Mal. Los! Schau mal das geile Design. Ich mache jetzt mal einfach gar nichts. Es könnte länger. Vielleicht schaffe ich es so. Weißt du, wie geil? Ich habe nichts gedrückt. Okay, es langt nicht. Ich muss mehr in die Höhe und nicht in die Weite. Zurücklehnen. Dort unten wäre das Ziel. Das muss es sein. Wenn er noch lebt, dann habe ich das Level geschafft. Ich habe es nicht geschafft. Holen wir einmal Anlauf und dann gumpen wir vor allem in die Höhe. Ich darf eben nicht in die Weite gumpen. Jetzt, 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 jetzt. Fuck! Komm! Ja, das zählt. Du lebst noch, du lebst noch, du lebst noch, du lebst noch. Es langt! Yes! Impossible Jet Run. Wow, was ist das für eine? Alter, die ist ja wohl richtig lustig. Wer ist das? Irgendwie habe ich so das Gefühl, dass die Doris heisst. Also komm jetzt, Doris, wir schaffen das. Und wir bringen sogar noch ein paar von diesen Coca-Cola-Flaschen mit heim. Doris! Schau mal, wie sie nicht mehr aufstehen kann, wie sie zu dick ist. Ich glaube, die Doris ist nicht gemacht für das. Die hat viel zu viel Rückenlage. Schau mal die Beine an. Der Röbi muss das machen. Er ist mit seinem Velo einfach viel flinker. Wie löse ich das Level am besten? Wow! Also nochmal backflippen. Wie soll das denn gehen? Dort unten wirst du ja auch gerade weggeschüberlet. Optimal wäre, wenn ich jetzt mit dem Arm etwas könnte auslösen immer. Ja, gib Gas nicht! Oh, wie knapp ist das gewesen? Also, und jetzt? Du kommst nicht mehr weg! Röbi, du kannst mich nicht im Stich lassen. Wir müssen das schon. Blöde Fickerei! 99% impossible. Komm jetzt, im ersten Versuch. Fuck! Lionel, wir müssen wieder mal zusammenheben, dann schaffen wir das. Komm! Da, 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 da. Impossible Jump. Irgendwie sind die Impossible Levels am Schluss immer wieder machbar. Und wer ist das? Was ist das für ein Dude? Easy. Das ist, glaube ich, schon machbar. Ist das der Mann von der dicken Doris oder was? Nein, jetzt. Oho, das war knapp gewesen. Geht doch. So, jetzt machen wir eins, und zwar Pogo Jump Glass 2. Gut, Martin. Jetzt komme ich einfach gerade hier drüber und dann bin ich schon bis hier angekommen. Was ist denn das für ein komischer Scheiß? Lionel, komm jetzt, wir schaffen das zusammen. Genauso wie vorher. Heb die Grinto da an. Ah, komm jetzt, Lionel, was machst du wieder für ein Seich? Und du hast keinen Helm an, du weißt, wie gefährlich das ist. Ja, das geschieht dir recht, wenn du einen Splitter im Arsch hast. Habt ihr gesehen, was da drinnen ist? Da drinnen hat's verdammt nochmal so komische Stacheln am Boden. Und ich weiss jetzt schon, ich will genau mit dem Arsch reingehen. So, schön. Ich komme jetzt einfach drüber. Nein! Was passiert jetzt? Yes! So, das war's für heute. Das nächste Mal spiele ich wieder eure Levels. Also falls ihr Lust habt, etwas zu machen, einfach dran hocken und das Level irgendwas mit MRTN im Titel nennen. Aber auf alle Fälle, ich danke euch ganz herzlich fürs Zuschauen und hoffentlich sehen wir uns beim nächsten Mal wieder. Bis dann. Tschüss! Hey, ich habe wieder ein bisschen aufgeholt. Nice. Ich glaube, mir liegen die extremen Nahkampfwaffen einfach doch besser. Reinrennen und abschießen. Das ist meine Devise. Zack! Decke. Schöner Headshot! Boah, das ist Glück gewesen. Ah! Schon wieder Dritte. Ich glaube, ich hätte nicht einmal schlechtes Potenzial. Also jetzt machen wir noch eine Runde und diesmal schaffe ich es auf Platz 1. Volle Konzentration.